Wie sich Deutsche das Leben in der Schweiz vorstellen. Um 5 Uhr morgens wache ich in meinem Schweizer Häusli auf dem Gipfeli auf und blicke aus dem Fensterli auf das Matterhörnli. Um 6 Uhr verdiene ich viel Geld. Um 7 Uhr melke ich Kühe und fahre den Berg herunter. Um 7.30 Uhr verdiene ich viel Geld. Um 8 Uhr fahre ich pünktlich mit dem Zug in die Schweizer Hauptstadt, Zürich. Um 8.31 Uhr trinke ich einen Kaffee. Das macht 27,50. Das stimmt so. Um 9 Uhr rede ich Schweizerdeutsch. Um 11 Uhr verdiene ich viel Geld. Um 14 Uhr weigere ich mich, an einem bewaffneten Konflikt teilzunehmen. I can nothing say. Um 15 Uhr gehe ich zur Bank, um das Geld, das ich von den Ländern des bewaffneten Konflikts verdient habe, auf mein Nummernkonto einzuzahlen. Um 17 Uhr wird mir einisch mehr klar: Sicherheit ist wichtiger als Spaß. Und ich mag keine Ausländer. Um 18.30 Uhr gibt es Abendessen. Um 21 Uhr lose ich DJ Bobo. Um 22 Uhr gehe ich zufrieden ins Bett. Gut Nachtli.